Singe mit deinem ganzen Herzen dem Wind der Sonne der Nacht. Besinge dein Tal, deine Blume, deine Liebe. Weine in Sehnsucht, weine in deiner Traurigkeit. Wiege dich in den Wellen des Schmerzes und der Freude. Tanze zum Fest. Dann wirst du die Musik der Anden verstehen, sagt ein altes Indierwort. Nun, die Musik der Anden bringt vieles zum Ausdruck. Erinnerungen an die große vergangene Zeit der Inkas werden in ihr wach. Erinnerungen aber auch an die schicksalsschwere Epoche der spanischen Kolonialherrschaft. Die Mythologie lebt immer wieder in ihr auf. Aber auch die Folklore der Gegenwart prägt eines ihrer Gesichter. Die Berührung und die teilweise Verschmelzung der beiden Kulturen, der indianischen und der spanischen, ist in der musikalischen Folklore Perus klar zu spüren. Da gibt es spanische Musikinstrumente, die von den Indios übernommen wurden. Und da gibt es indianische, die von den Kreolen gespielt werden, den auf dem indioamerikanischen Kontinent geborenen Nachkommen der spanischen Eroberer. Ja, und dann gibt es natürlich auch Lieder, die zum Teil Spanisch und zum Teil in Quechua, der alten Indiosprache der Inkas, gesungen werden. Und schließlich gibt es Weisen und Tänze mit indianischen Themen, die aber dann von spanischen Rhythmen getragen werden und umgekehrt. Und all dies sehen und hören Sie jetzt in einem bunten Musik-, Tanz- und Liedreigen von unseren Gästen aus dem fernen Indioland an der Westküste Südamerikas präsentiert. Willkommen, bienvenido Perú Folklórico. Die Inka brachten die Musik stets in engen Zusammenhang mit dem Dasein des Menschen und seinem Handeln, schrieben ihr aber übernatürliche Kräfte zu. Ihre Melodien und Rhythmen hatten empirischen Gehalt. Der Glaube an die Zauberkraft der Klänge, die Geburt und Tod segneten, Liebe und Ernte gedeihen ließen, Unheil und Schmerz abwendeten, Hoffnung und Seelenkraft verliehen, ist in der indio-andinen Musik bis heute lebendig geblieben. Dieser überlieferte Indio-Tanz ist religiösen Ursprungs und stammt aus der Gegend um Cusco, dem früheren Tal des Sonnengottes.